So, herzlich willkommen zum neuen GeoGuessr Video. Heute sind ich und der Züft zusammen da. Ich streame im Discord für ihn. Und wir spielen an Urban World und wollen mal schauen, wie viel Punkte wir erreichen. Ich habe die Map schon mal gespielt, hier 14.000 Punkte. Das Ziel ist sicher, das zu beaten, aber ich glaube, das schaffen wir. Ja. Ja, also ich vielleicht, ich weiß nicht, ob ich so eine große Hilfe bin. Mal schauen. Ja, wir sehen es ja dann. Aber lustig Voll. Jetzt. Also, let's go, hä? Oh, was ist die erste Guess? Also ich sehe Australien oder USA. Erster Guess ist Florida für mich. Erste Guess ist Florida. Aha. Wir können schauen, wo die Sonne ist. Ist das die Sonne? Die Sonne ist im Süden. Das heisst, Australien ist wahrscheinlich schon mal weg, hä? Mhm. Aber Florida könnte sehr gut sein. Also wir können, schon USA, oder? Ja, wir können schauen, ob das Steuerrad rechts ist oder links. Dann wissen wir schon mal, Ist links. Das ist links, hä? Das wird heißen, USA wird gehen, hä? Oder? Ja, sicher. Aber, ja. Gehen wir zurück zu dieser Kreuzung. Dort hat's ein Kreuzungsschild. Das Ah, Grüne. Da. Ja, das ist USA. Ja, voll. Maryland. Wo ist Maryland? Ja, aber Maryland, das sagt uns noch nicht drüber. Ich glaube eben auch nicht. Da größere Straße, oder ist es? Zeig mal das Billboard dort links oben. Und da? Ja, zum Beispiel. Learning Academy Heights. Okay, welches hast du gewählt? Das da? Das da. Puh. Okay. Es ist ein eindeutig ein warmes Klima. Voll. Und was ich auch nie sehe, sind so Amerika-Flaggen draussen. Ah, Voll. da. Wir sind in der Nähe von Von Mexiko. Mexiko. Wir Ist sind das, ist das irgendwo an der Motorway da Grenze. hinten? Wow. Gehen wir mal da an. Was gibt's an der Grenze? San Diego, El Paso. Ah, da, Laredo. Das haben wir doch schon mega oft gesehen, oder nicht? Sagt mir gerade jetzt nichts. Ich habe das Gefühl, ich habe das schon gelesen vorhin. Wollen wir dort auf die Autobahn mal gehen? Warte, ich kann mal schnell das. Ah, warte, da ist ein Container gehabt. Ja, was ist da? Southern Sanitation, ja, okay, das ist definitiv. Aber auf der USA-Seite, hä? Wo habe ich jetzt Laredo gelesen? Irgendwo habe ich Laredo gelesen. Da ist Laredo. Laredo, aber das ist Laredo Street. Das heisst wahrscheinlich, es ist nicht da, hä? Es könnte auch noch jemand anders sein. Aber schau mal, Okay, aber das ist So eine einige. Huge, huge Town. Wenn, weißt du, vielleicht ist es irgendwie so eine, ah, da? Ah, nein. Was? Weißt du, vielleicht ist es so eine Vorort, südlich oder so. Ja, südlich ist Mexiko. Da ist Mexiko. Straight an der Grenze. Ja, also kommen wir mal auf den Motorway. Wo schon da gesehen, da hinten, hä? Und dann da. Motorway. Guter Vibe da. Aber kein Schild. Das ist vorne ein Schild. Gib mir Schilder. Shoeshine Plus. Texas. Also wir sind in Texas. Oh. Das sieht irgendwie nicht mehr nach Motorway aus. Ja, Freak. folgt dem Boy mal. Kann Oder was schon ist das für ein Schild? Das sieht sehr vielversprechend aus. Houston, Alter. Houston, Ah, nein. Laredo. Houston Street. Laredo, Texas. Wir sind da in Laredo. Wäre mega nice, wenn wir würden ein Strassenschild finden, wo uns sagt, wie die Straße da, welche Nummer die Straße da hat. Ah, sie haben im Fall Nummern gehabt. Ich glaube, klein drauf. San Leonardo Avenue 900. Avenue sind so, hä? Und Streets sind so. Und jetzt 900. Avenue. Kannst du mal rauszoomen und zeigen, wo Houston ist? Im Vergleich zu dem. Houston ist da. Also, dann nimm die Straße, wo Houston und Laredo verbindet. 59. Aha. Und schau mal, ob dort, wo wir da reinkommen, ob das das Ding ist. Wieso auch immer. Es ist gar nicht Houston Road oder was auch immer. Aber das ist schön. Da hat es Busstationen. Da hat es ein großes Medical Center, das hätten wir gesehen. Aber die Straßen sind leider hier auf der Map nicht angeschrieben. Also mit den Nummern, wenn ich das richtig sehe. Da steht immer nur Avenue, aber nicht die, wie viel dies ist. Aber wie geht's in New York? Von links nach rechts mit den Avenues? Oder wie ist es? Oder ist es all the way fucked? Ey, ich weiß es gerade nicht. Weil 900 würde suggesten, dass wir eher weit rechts sind. Und 200 würde suggesten, dass wir eher weit nord sind, habe ich das Gefühl. Das ist meine Logik momentan. Und quasi nach links nach rechts und von oben nach unten. Clark Boulevard. Sagt mir irgendwie etwas. Haben wir das nicht vorher mal gesehen? Gehen wir mal back. Guadalupe, Guadalupe. Monterrey. Da ist aber Avenue 1200, das heißt, wir wären noch weiter rechts. Respektive, wir wissen halt auch nicht, wie viel. Es ist wahrscheinlich einfach die Nummer, oder? Ja, voll. Straßennummer. Was ist das da für ein komisches Ding? Ah, wait a minute, sind wir an der Grenze? Und das ist der Grenzübergang oder so? Das Gefühl, es kommt Siehst du das oder- Medical Center, Alter? Wo? Das Rechts, da? Rechts, rechts. Dreh dich nach rechts um. Dort hinten. Das da? Noch ein bisschen links, links. Einfach westlich von dir. Nein, Ah. östlich, östlich. Es ist huge. Ja, links, links, dort Ah, ist es. das da. Das ist Das ist 100 echt Pro das das Medical Medical Center. Center, Alter. Wo hast du das gesehen? Da? Das Rote, oben. Ja. Da hat es noch eine grosse Cemetery. Und wahrscheinlich, das ist im Nordosten von uns. Also sind wir da irgendwo. Da ist Guadalupe unten. Ich habe Guadalupe gesehen. Oh, Unten links. Du musst noch ein bisschen rauszoomen. Da da Guadalupe. ist Guadalupe. Ist auch Guadalupe Street. Da ist Houston Street. Da ist das komische Ding, Alter. We done did it, voll. Alter. Voll. Geil. Alter, ich hab's Also, gekillt. Return Mit to dem start. Voll. fucking Also, Medical Center. Yes. Also, warte schon, wo sind wir am Anfang da? Wir sind da durch. Welche Da ist das Strasse? Komische Teil rechts. Die Brücke ist schon dort gewesen, Alter. Da ist Laredo Avenue. Wo ist die Brücke? Da. Ah, sind wir da drüber gefahren vorher? Oder? Voll, sieht schon so aus. Also, warte schon. Ah, da Laredo Street. Das ist die, wo wir drauf sind. Dann die Kreuzung zu Springfield. Das ist da, genau da sind wir jetzt. Und Return to Start. Ist da auf der Laredo einfach ein bisschen rein, oder? Da, Ja, voll. In bumm, der Mitte. Ja, voll, genau. 5000 Punkte. Yes, killed, bro. Nice. Play next round. Oh, das sieht easy aus. Das könnte Chicago sein. United Australia Party. Oh, Australia. Damn. Das Gebäude sagt mir aber gar nicht. Exchange Center. City South. How? Also wir gehen mal auf Australien. Hä? Ich würde sagen, es ist entweder Melbourne, Adelaide, Sydney oder Brisbane. Ich sage einfach mal Melbourne. Dann. Ja, Melbourne Mit- könnte sehr gut sein, ja. Taxis. Taylor's Rooftop Dining. Ihr seht das Stadtzentrum von Melbourne aus. Was ist das da? Puh. Nein. Ja, fahren wir einfach mal der Straße entlang. Und schauen, was sich so ergibt. Ah, schade. Oh, Sydney. geil. Wir sind in Sydney. Hast Rechts du gesehen hat's aus? Ding. Ja, rechts da das Schild. Das kleine. Museum of Sydney. Ja. Steht da. Und Welches hast du Voll. gesehen? Das Magenta-Pinkfarbige neben dem Bus. Das da? Ah, Voll. Also, Museum of Sydney. Das ist doch schon mal sehr gut. Das müsste eigentlich ziemlich in der Mitte sein, hä? Südlich wahrscheinlich. Ein bisschen. Da ist das Opera House. Ah, da ist Museum of Sydney. We banged it. Again. Also, warte schnell. Wir sind von Westen gekommen. Das heisst, wir schauen hier auf das Gebäude, habe ich das Gefühl. Das stimmt auch mit der Fassade, schau so. Oder? Das ist es. Ja, das ist so Jetzt eine, da. was ist das? Ein Achteck. Return to Start beim Exchange Square. Wo ist der Exchange Square? Oder was ist auf der anderen Seite? 7090 Bridge Street. Das kann ich da. 17 bis 19. Bumm. Was ist denn da? Was steht da oben noch? Zeig mir etwas. Ja, das wird da sein. Geil, dass wir das nicht gesehen haben und denkt, oh, wir sind in England. Zeig noch mal die Map. Ist der Exchange Square. Ich sehe das nicht, aber ich sehe das Haus Nummer 17 bis 19 hier angeschrieben. Und wir sind bei 17 bis 19 an der Bridge Street. Perfekt. Guess. Another 5000. Boom. We banged it. So, nächste Runde. Oh, da wird es schon ein bisschen Das schwieriger. wird schwierig. Ist das Portugiesisch? Hey, da Also kenne ich mich sehr schlecht aus. Ich denke Sehr eher- rosarot alles, Alter. Fällt mir schon mal auf. Ich denke eher an Brasilien als an Portugal, aber ich habe das Gefühl, es ist Portugiesisch. Do Brasil! Ja, wir sind in Brasilien. Hä? Jetzt müssen wir noch herausfinden, welche Stadt. Ja. Boah, Alter. Da auf dem Abfall vielleicht. Eco Clean. Locacao, oder wie das ausgesprochen wird. Locatau. Sau. Du Sau. Du Sau. Was gibt's da noch? Jess, Mann, das wird anders schwierig, habe ich das Gefühl. Ja, wir müssen gleich mal nach. Die Kirche sieht nach einem pretty big Hinweis aus, aber. Zentralsektor, Dankeschön, Alter. Ja. Teletaxi Kathedrale. Ja, aber von welcher Stadt, man? So, wir wieder Motorway. Da hat es Schilder, oder nicht? Nein. Nicht, nur Ampeln. Keine Schilder. Sauerei. Aber ja, von welcher Stadt? Tu doch nicht eine fucking Uni anwerben, wenn du mir nicht sagst, in welcher Stadt du bist. Man. Oder heisst die Stadt Omni? Wir müssen einfach noch weiter suchen, Alter. Ich glaube auch. Irgendwann kommt der Clou. Ah, da habe ich TV Goiânia gelesen. Und ich habe gemeint, da ist Goiânia. Ja, muss aber jetzt noch nicht viel heißen, leider. Aber schon mal ein guter Anhaltspunkt. Vielleicht Hat so irgendeine famous Kirche im Zentrum, wo du gerade siehst, vielleicht? Das habe ich mir eben auch gerade gefragt. Was sind schon wieder Dings? Das sind die grünen Touristenattraktionen. Ich vergesse es immer. Wie hat der Stadtteil nochmal geheißen? Wo ich mich drüber lustig. Da San Centro. San Central. Aber ist doch an der Kirche. Ich frage mich, was das Logo ist dafür. Das Symbol. Ich weiß es nicht, hä? Komm, wir lesen mal Strassennamen. Dankeschön. Sind das Strassennamen? Very well. Very well. Hoppla. Die Strassennamen. Der Bus steht noch etwas. Steht beim Bus. Hoppla. Hey, wo ist jetzt der Bus? We gotta overtake the bus to become the bus. Frick. Wo habe ich den Bus gesehen, Alter? Da. Ja, also da steht auch Goiânia. Voll. Ich glaube schon, dass wir da auf dem Via richtigen Weg sind. P. W. Santos. Okay. Und wo ist Santos? Alles ist Sankt dort, Alter. Sehr heilig. Also warte, komm. Suchen wir nach weiteren Clues. Eigentlich schon. Sehr guter Clue. Komm, wie heisst der? Autoface. Hinter dir jetzt Autoface. Was? Autoface. Ah, Autoface. Ja, aber schau das da. Der Park, das sieht mega rich und so aus. Den finden wir sicher. Wenn wir nur einen Namen von dem finden. Da. Palacio Pedro Ludovico Teixeira. Da. Eine riesige Stadt. Da. Ah, Da ist der Der. Palacio. Dr. Pedro Ludovico de Pre. Alter, schon wieder 5000 Punkte, Bruder. Wir gehen crazy. Ist das da die Kirche, die wir vorher gesehen sind? Wahrscheinlich nicht, oder? Also das haben wir gefunden. Das ist noch die Frage, von wo sind wir gekommen. Also wir sind jetzt, glaube ich, hier am Fahren. So, da sind wir am Bus. Und da fängt es an, schau. Da sind wir hier runtergefahren. Also ich glaube doch noch ein bisschen Grind, bis wir es finden. Meinst du, es lohnt sich, zurück zum Startpunkt Gott gehen? Und dann Bin ich nochmal verwirrt, suchen? Alter. Wieso sieht die Straße da so dick aus? Jetzt weiss ich voll nicht, ob wir auf der sind, was ich meine. Sind hier ein Strassenschild, Alter? Man. Weißt du, sind wir jetzt auf der da? Nein, oder? In welche Richtung ist jetzt der Palacio? Da, Ah, da ist der Palacio. da ist der Palacio. Das ist das Halbdings. Meine Frage ist, sind wir da in der Mitte oder sind wir da draussen? Aber da sind die Bushaltestellen. Ich glaube, wir sind schon draussen. Ja, Es wir sind hat halt schon draussen. mega viel Ausdingsligen von dem. Ja, und jetzt schauen wir in den Norden und da kommt die Strasse. Und da ist dann, glaube ich, auch das Ding fertig. Oder nicht? Oder ist es die Straße da? Ah, das könnte sein, ja, dass das noch die so eine private Straße ist, die da dazugehört. Und jetzt sind wir da. Schau mal, ob es der Top 10 Burger dort hat, wenn du dort weiterfährst. Gerade da rechts auf der Hauptstraße. Auf der R10. Ah. Das müsste da sein, habe ich das Gefühl. Voll. Wo ist der Top 10 Burger? It doesn't look good. Doch, es sieht immer noch gut aus. Wir wissen, wo wir sind etwa. Ich fahre mal hier weiter und dann mal schauen, ob dann eine Linkskurve kommt. Das ist schon eine Linkskurve gewesen, aber nicht so eine crazy, wie ich denke. Da sind wir vielleicht erst da gewesen. Freak. Anders schwierig. Also ich behaupte jetzt mal, wir sind da gewesen. Jetzt fahren wir hier rauf zum nächsten. Und jetzt kommt die scharfe Linkskurve voll. Jetzt sind wir da. Also wir sind vorher da unten gewesen. Da wissen wir, wo wir sind. Und jetzt, ich glaube, wir müssen mal Return to Start machen. So, und jetzt wir schauen Richtung Osten. Oder? Nein. Nein, wir schauen Westen. Richtung Westen. Ziemlich genau. Und dann sind wir da vorne gefahren. Ah, und dann hat es so die Kirche gehabt. Und die steht im Norden von dieser Straße. Ist das die da gewesen, wirklich? Ist da eine Wo? Sodox Burger? Alter, ja, ich glaub's. Gehen wir mal zurück. Zoom raus, zoom raus. Wo da? Ja. Und jetzt schau da rechts auf dem Dings. Sodog Burger oder was das ist. Alter, geil! Wo hast du das gesehen? Da. Es steht tatsächlich in der Mitte von der Straße. Ich habe gedacht, das ist fake. Das heißt, da ist die Kirche. Hä? Catedral Metropolitano. Dann kommen wir da vorne wirklich schon auf die große Straße. Voll, dann müssen wir da links. Dann sind wir schon wieder bei dem Palast. Alter, wir bangen es, Alter. Return to start. Wie weit ist der Xodok entfernt? Oder was ist da? Da ist ein Restaurante Itrateira Alimentos. Da, Cerrado Alimentos Orgánicos. Da, Lego. smashed it, Alter. 8 Meter. Ja, in dem Fall haben wir unsere 15.000 Punkte schon erreicht, die wir haben wollen. Hä? Ha, Play jetzt kommt noch next eine round. Ehrenrunde. Ja, Wir sind jetzt an der haben wir zwei, Westküste ja. von den USA, Bruder. Westküste von der San Francisco. Amherst. Okay, wir sind an der Ostküste von den USA. Und zwar, wo sind wir da? Amherst. Das ist in New Hampshire. Und zwar in der Nähe von Boston. Da ist Amherst. Shoutout DJ Lucas. Alter, ja. Aber wir wissen noch nicht, ob es wirklich dort ist. Es könnte auch Westküste sein. Vom Baustil her für mich gerade. Loose Clippings. Sind wir überhaupt in Amerika? Nein, look. Okay. UK. Ist Amherst, also ein gefakter Name aus der UK. Ja, das ist geklaut. halt von den Siedlern, die gekommen sind. Ah ja, das ist ja New England, stimmt. Das ist New England, genau. Was steht Alma. da? Steht da Plymouth? Kann Ich ich glaube, da gesehen. steht Plymouth. The Waterfront. Waterfront. Wir sind im Wasser in Großbritannien. Und ich habe das Gefühl, In Plymouth England ist am. Da ist Plymouth. We banged it again, Alter. Wo hast sind du wir Plymouth gesehen, Alter? Ich habe es nie gesehen. Warte, ich zeig's dir. Da oben steht's. Ah, ich sehe das nicht bei mir. Warte, da oben steht's. Ah, ja. Oh, Eagle Eyes, Bruder. Alma Road. Musst du Sind wir finden. Alma Road. Und wir fahren Richtung Süden, Richtung Stadtzentrum. Hä? Puh. Das Das sieht ist noch so, ein bisschen nördlicher, oder? mhm, das sieht ein bisschen zu huge aus. Aber die haben eben schon Nummern und keine Namen mehr, das macht es schon schwieriger. Aber schau Und ich jetzt habe das Gefühl, mal wir sind richtig. nicht mega weit weg von der Stadt, weil die Dings sind schon angeschrieben gewesen. Aber schau jetzt mal quasi Richtung Stadtzentrum. So. Es geht mega auf. Es geht mal, es geht nochmal offen, meinst Das kann fast nicht richtig Wasser sein, habe ich das Gefühl. Du? What are you suggesting? Dass wir das Weit weg sind. gegen Norden ist. Aha, nein, wir schauen Nein, gegen wir schauen Süden. gegen Süden. Oh, da hat es den Hope Park. Was? Ah, der Hope Park. Geil. Hope Promenade. Lit. Also, warte schnell. Gehen wir nochmal drauf schauen. City Center. City College. Ford Park Cemetery, City College. Wo ist der Ford Park Cemetery? Da. Ford Park Cemetery Trust. Ja, in dem Fall sind wir wirklich nördlich. Ein bisschen, oder? Jetzt ist noch die Frage, welches die Alma Road ist. Hyde Du musst noch Park. das College finden. Da ist Plymouth College. Oder? Ah, schau. Ah, das ist City College. Ist das echt das Gleiche? Sind wir an dem da? B3250. Das ist der Kreisel da, der Hyde Park Kreisel, oder? Ich bin mir nicht sicher. Weil die Straße, die er anschreibt, A386, ist nicht da. Oder? Das ist ein bisschen mein Problem. Ne, da ist A386. Das ist genau der Kreisel. Da ist Alma Road. Geile Siech, Mann. Return to start. Amherst Road. Wir fahren Richtung Osten. Da ist Amherst Road. Wir sind da Whittington Street, I guess. Oder? Und da schauen wir gegen Norden. Oh, es gibt zwei Amherst Road. Das ist anders illegal. Siehst du das? Amherst Road, Amherst Road Lane E. Cheaterei, Alter. Aber warte schon. Aber wir sind, glaube ich, schon am richtigen Ort. Das da ist die zweite Amherst Road. Was die Tiny One? Mhm. Amherst Road Lane X, actually, Alter. Das ist es so. Und dann können wir da führen. Wir sind am richtigen Ort, du hast den Marco Dann schon am schauen wir richtigen Ort rechts raus. gesetzt. Also bumm. 5000 Punkte. Again! Boom. 20.000. Ah, geil, nochmal USA. Und jetzt ist die Pressure real, Alter. Easy peasy, Alter. Wir sind wieder in den Südstaaten von den USA. Canadian. Oh mein 200 IQ. Okay, wir sind in Kanada. So viel wissen wir schon. Where though? Südstaaten USA. Ich sehe so Berge. Es ist Westküste von Kanada. Sag ich. Ja, das klingt zuerst mal sehr legitim, ja. Lisa Denham. Was gibt's an der Westküste? Gibt's basically nur Vancouver, oder? Ja, einfach, es könnte auch Surrey oder so sein, weißt du, einfach so eine Vor. Ja, Oh. das ist alles Vancouver. Also weißt du, da steht Surrey. Vancouver, das da. Das könnte auch Chilliwack sein. Aber zuerst mal Strassenschilder finden. Nichts ist angeschrieben. Da ist Steht ein Boy. Ja, aber leider nicht die Informationen. Also warte schnell, wenn du sagst, wir sind an der Westküste, dann heisst das, wenn wir in den Westen gehen, würden wir zu einer noch größeren Zivilisation kommen. Das heisst, wir fahren mal in den Westen. Big Brain. Was? Was? Hast du nicht gecheckt? Was ist das für ein Gedankensprung? Wenn du sagst, wir sind an der Westküste, dann heisst das, sagen wir, wir sind da in einem Vorort. Ah, du willst zum Wasser einfach. Das heisst, in Richtung Westen wäre Vancouver. Voll. Seymour Street, Funerals, nice. The Rex, McCleaners. Komm, gib mir einen fucking Ortnamen. Bitch, Pirate Tattoo. Da sind wir halt. Was, da sind wir? Das ist der letzte, Alter, die letzte Runde. Da müssen wir schon einmal Wollen wir schon nochmal Big Brain machen. Jetzt Also keine steht da unten- Motivation verlieren. Swag. Das triggert mich anders halt. Die Fortnite Characters, gehen wir nochmal zurück. Oh, Fortnite Characters, Alter. Da links, links, hinter dir. Zu meinen. Ah nein. Ah Overwatch. doch, Fortnite. Das ist Overwatch. Ah, da ist Fortnite, da ist Overwatch. Das ist Reaper und Mercy. Spirit Halloween. Where though? Alter, gib mir Infos. Diamond Delivery. Nice. Ah, da steht immerhin Vancouver, Vancouver. Island. Das heißt, wir sind tatsächlich in Vancouver, hä? Ihr bangt mit Westküste. Das ist nur noch die Frage, wo. Ich habe die Berge gesehen, Alter. Das ist Rocky Mountains Flavor. Gib mir bitte einen Namen, Alter. Hilton. Doubletree Hilton. Ist Doubletree ein Ort? Ja. Gell? Es ist wie Paris Hilton. Es ist einfach der Ort und dann der Hilton. Wir sind auf dem Island, Bruder. Auf Vancouver Island. Ist es das da? Wir können bei Victoria sein. Was suchen wir? Doubletree, gell? Mhm. Dort oben ist, glaube ich, Cobble. Ah nein, wir suchen Double. Das ist Cobble Hill. Also es ist nicht gesagt, dass wir auf dem Island sind, eigentlich. Ja, voll. Dann schauen wir nochmal da nach Doubletree. Es ist ein Grind, es ist ein Grind. Komm, wir schauen weitere Clues an. Wait a minute. Wait a minute. Also Doubletree Hilton, hä? Das wissen wir schon mal. Die Sonne ist im Süden. Ich würde gerne irgendein nices Strassenschild finden. Ist das so schwer? Weißt du, wieso steht da Third Avenue, Alter? Fick dich. Riverside Park, Sandman Center. Riverside. Osten also, oder? An dem River entlang. New Westminster. Ja, mehr Clues, mehr Clues. Aber ist das eine große Straße da oben? Pharmacy. Kelston Place, da gibt's ein Mac. Komm, gib mal Hauptstraße. Wo ist der Big Bridge oder was ist das da? Sind wir da am Meer? Also Yield. Third Avenue finden wir doch easy. Da hat so eine komische Bridge. Was ist das? Über was führt die Bridge? So Zug. Oh, gib mir einen Bahnhof. Alter, es ist Sieht Third sehr Avenue und Zug, Alter, das ist doch auffindbar. Da ist Zug. Ja, das ist aber 117, wenn wir in den Süden, oder? Süden. Da ist Third Avenue. Da noch Lorne Street gefunden. Und da gibt es irgendwie keine Lorne Street an der Third Avenue. Das Ah, heißt, die wir geht auch sind, nicht so weit. wir sind an der falschen Third Avenue. Wir sind vielleicht doch noch ein bisschen mehr außerhalb von Vancouver, als man denkt. Oder Vancouver ist nicht die richtige Stadt. Doch, das glaube ich schon. Da heißen sie nicht mehr einfach Name und Avenue. Ah, die Third Avenue gibt es immer wieder. Geht die nicht einfach Nein. mega nach rechts? Viel weiter. Nein, da gibt es die achte, die mega weit geht. Aber die dritte taucht immer wieder auf. Da gibt es eine dritte. Ja, aber jetzt da ist nichts, das ist im Nichts draussen. Und da gibt es auch eine dritte. Da haben wir vorher gesehen. Gibt es auch da nochmal eine dritte. Erste, vierte, zweite. Ja, schau mal Third Avenue in Victoria. Gibt's nicht, die haben Namen. So eine Mehr Sache. Clues, mehr Clues. Finde ich eben auch. Wo fahren wir da? I guess da hinten. Sandman Signature Music Park. Welche City da? Riverside Park. Man. Es wird alles nützen, wenn wir wüssten, wo wir sind. Lorne Street. Haben sie uns noch einen Curveball geworfen beim letzten? First Avenue. Lansdowne. Ah, was ist das Man. für ein Schild? Das So. da? Rechts unten? Riverside Park wieder. Oh. Was zum Fick ist Riverside Park, Bitch? Nicht hässig werden jetzt, Pablo. Doch. Jetzt schaffen wir das noch. Gib mir Riverside Park. Wir ist River, nicht Mount, nicht Ocean. Aber ja, da hat's Rivers. Aber wieso sind wir so sicher, dass wir überhaupt in Dings sind? In Vancouver, Vancouver. weil es gestanden ist dort. Komm, Komm, wir suchen Confirmation. Also, Big Streets, Power Battery, Shrink Wrap. Danke. Nichts bringt's. Spoke, Bike and Ski. Ah, Riverside Auto. Ich habe das Gefühl, der Ort heißt Riverside, Alter. Riverside und Two, wie hat's geheißen? Two Trees oder so. Summit District. Oder was heißt das? Die Mission Flats Landfill. Wo ist Riverside? Wo würde Sinn machen, Alter? Östlich von Vancouver. An dem River entlang. Da wird es ziemlich schnell abgefickt, Alter. Respektive da bist du dann wirklich schon am Skifahren. Muss irgendwo dazwischen sein. Chili Wack. Westminster Abbey, Alter, wie fake kann man sein? Ey, wir kriegen es irgendwie nicht an. Hä? Wo ist Riverside? Freaking hell, Alter. Gib mir doch das Scheiß einfach halt da. Main Island. Riverside. Gibt nicht so viele Rivers auf der Insel. Es gibt mega viele locker überall. Es sind keine Rivers, Alter. Weißt du, wir haben den fucking River noch nicht mal gefunden, Alter. Wir wissen gar nicht, ob wir Riverside sind oder ob es noch so heißt. Das ist sehr wahr. Ah, Flughafen. ah, North Shore Center. North Shore Airport. Wo ist der Airport? Irgendwo habe ich von einem Airport gesehen. Durch Sea Island, Vancouver International, das ist es nicht. Boundary Bay Airport ist es auch nicht. Abbotsford International ist es auch nicht. Fuck me, Alter. Arthur Island Park. Sind wir doch auf der Insel. Victoria International, nein. Alter, das fickt mich anders ab. Canada, wieso bist du nicht einfach gekommen? Was ist die andere Insel da oben, wo nicht? Ah nein, wir sind Vancouver oder Vancouver Island. Hey, es ist schwierig. Wenn wir einfach einen Tipp abgeben. Ich glaube schon. Ich glaube, das Spiel hat uns geschlagen. Ich bin depressed. Wir sind sicher am komplett fucking falschen Ort, Alter. Ah, schau, da ist der River. Ich könnte wetten, dort rechts ist Vancouver. Wo, da hinten? Ja. Nicht da hinten. Nein, da müsste es sein, ja, das ist recht. Du siehst auch den Smog ein bisschen. Wir sind doch einfach an dem River entlang. Mega Da weit. ist Riverside, Alter. Und was für ein fucking Airport hat's da? Vielleicht Wir sind gerade außerhalb. Das Riverside ist tiny, Alter. Siehst du das? Weiß nicht, ob das wirklich das Richtige ist. I don't think it is. Ist da nicht noch mehr angeschrieben, was das für ein River ist, wo du gerade drüber fährst? Thompson River. Das ist der Fraser River. Do we have a clue? Chilliwack River. Oh, das hat gerade alles verändert, Alter. Pitt River. Indian Arm. Was? Was, wenn wir völlig am falschen Ort sind? Ich merk's schon, wir sind's. I see a little silhouette of a man. Es gibt keine Rivers Thompson auf der River, Insel. Thompson River, Thompson River. Oh man. Ich fühle mich anders gefickt. Thompson River. Der ist doch viel zu klein. Wo könnte man sonst noch sein? Es muss schon da in der Nähe sein von Vancouver. Ja, östlich. Und wo ist der Thompson da? Du mal ein bisschen rauszoomt, da das Aglo-Gebiet zeigen. Das da. Da so um Chilliwack rum. Das ist alles Fraser River. Da ist Harrison River. Wie heisst der River, wenn er dort ganz oben rechts bei der Droop da ist? Immer noch Fraser River. Fraser. Ja, fickt off. Hä? Ja, Warte, ich das würde so bei Thompson Chilliwack rum sagen. Das ist aber nicht der Thompson River. Ja, egal. We tried, we tried. 205 Kilometer weg. Scaramouche, Scaramouche. Thompson River, Riverside Park. Aber irgendwann mit Kamloops gelesen, Alter. Kamloops Airport, da oben ist er. Wo? Ah, da. Aber wir sind, glaube ich, nicht zu dem gefahren, oder? Weil wir haben nicht das gelesen. Ich habe nie Kamloops gelesen, oder? Du schon? Vielleicht einfach nicht als Stadtname wahrgenommen. Vielleicht, ja. Scam Aber sind ja. wir geworden. Gutes Spiel, würde ich sagen. Ja, voll. Schön bist du da gewesen. Schön hast du mir geholfen. Ja, gern. We achieved 24.321 Punkte. Was doch ziemlich akzeptabel ist. Vier haben Viel wir genau Amerika. gefunden. Vier davon haben wir gefunden. Irgendwo in Brasilien haben wir gefunden. Irgendwo in Mexiko, respektive USA haben wir gefunden. Irgendwo in Australien haben wir gefunden. Aber Kanada hat uns einen Strich durch die Rechnung gemacht. Ja, das war's gesehen vom Zeug und von mir. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Das nächste Mal probieren wir 25.000 zu schaffen. Irgendwann schaffen wir's. Ja, voll. Danke dir, gell? Oh, gern geschehen, gell? Hey, ja, like und subscribe, schreibt einen Kommentar, was ihr lustig, gut, schlecht, was ihr immer gefunden habt. Und kommen wir doch das nächste Mal wieder, wenn es heisst GeoGuessr mit dem Pablo. Ciao zusammen.